Jetzt muss ich mal rumlaufen. Da liegt nämlich noch ein Bison rum. Das hab ich noch nicht ausgeweidet. Ah, da ist ja noch einer. Zwei Stück. Geil. Da laufen noch mehr rum. Sehr gut. Um Gottes Willen. Schnell weg da. Jetzt hab ich grad eine ganze Herde umgebracht, gell? Jetzt sind sie schon wieder da. Mal gleich weiter. Ja! Schnell weg. Nicht, dass er mir in den Arsch beißt. Oh Gott, sie kommen. Das wird sich noch ein bissel dahinziehen, gell? Aber es hilft nix. Auf wieder. Oh Gott. Bin umzingelt. Oh Gott, eine Wildsau auch noch. Der darf aufhören. Die kann ich im Moment nicht brauchen. Na, weg jetzt. Gut so. Tot und jetzt tot. So, ich würd mal sagen, das war's erst einmal mit der Vorstellung. Es war zwar ein bissel knapp, gell, aber wir haben's überlebt. Da liegt noch einer. Ja, ist denn da auch noch was, hä? Was ist denn das da? Ach, da war ich noch gar nicht. Abgebrochen. Jetzt reißt er bloß zusammen, gell? Nicht, dass mir wieder die Dietriche ausgingen. Wow. War ich da schon unten? Also da hinten war ich auf jeden Fall schon mal. Schau, wie's da ausschaut. Wo war denn diese Wildsau? Da ist dieses Miststück. Die sind ja meine Erzfeinde, gell? Ja, wie jetzt? Eine einsame Sau. Jetzt hab ich. Was hab ich an Fleisch? 49 Stück, hä? Geil. Das heißt, das langt schon. Wobei, drei Bisons hätten wir noch. Das werden nämlich 600 Erfahrungspunkte insgesamt. Oh Gott. War so weit. Und auf wieder. Bleib unten. Bist ein Bison. Ja, was jetzt? Ich hab nicht gespeichert. Muss ich dazu sagen. Also wieder mal nicht. Ja, da ist er. Erledigt. Da ist sein Kumpel. Und? Weg das. Zur Strecke gebracht. Gleich mal en Heiltrank und en Schnaps. Die hammer auf der 8. Wo war denn der andere? Der da. Jawohl. Jetzt tät ich mal sagen, hammer die ganzen Bisons ausgerottet. Außer es treiben sich da unten noch mehrere rum. Das kann schon sein, gell? Aber scheißegal. Ich tät mal sagen, wir laufen zurück nach Silden und bringen dem Typen das Fleisch. Oh, wobei, das kann ich doch. Weg das. Ich bin doch ein Zirkusakrobat. Ich kann das. Moment. Das ist die Gefangenenabteilung. Und jetzt, wenn wir das Fleisch dann abgegeben haben, dann tät ich mal sagen, gehen wir zum Aufleveln. Ich brauch nämlich noch mehr Lernpunkte. Gehen wir da rein. Hier. Ist das genug Fleisch? Na ja, es wird reichen. Zumindest fürs Erste. Hier hast du Gold. Und jetzt mach, dass du wegkommst. 1000 Gold, jawohl. So, jetzt pass mal auf. Wie gesagt, möcht ich zum Aufleveln. Das heißt, ich muss natürlich irgendwas umbringen. Und zwar gehen wir deswegen jetzt nach Kap Dun. Moment. Dafür brauchen wir eine Rune. Okay, Abri Kadabri. Ja gut. Und schon sind wir in Kap Dun. Und da werden wir jetzt in die Höhle runtergehen. Die haben wir immer noch nicht gesäubert. Jetzt hab ich noch sieben Lernpunkte. Na gut. Beim nächsten Aufstieg tu ich mich ausbauen. Moment einmal. Der falsche Eingang. Wobei. Scheiß drauf. Gehen wir unten rundum. Der hat schon auf mich gelauert, ha? Klauen her. Die brauch ich selber. Sag einmal. Kohle hab ich 83.944. Ich möcht mir ja immer noch eine Rüstung kaufen. Und wenn ich mich noch recht erinnert, hat die Prunkrüstung so um die 110.000 kost. Ja, was ist denn da los? Ein Goblin und ein Lurker. Ja, sag einmal. Der unverschämte Kerl, der. Ach, da haben wir noch mehrere. Oh. In die kleine Haxen. Und ich glaub, da drinnen haben wir noch einige Oger. Also irgendwo. Da war ich schon mal. Die waren doch irgendwo da hinten, oder? Oh. Onkel Oger. Allerdings glaub ich, im Zweikampf bin ich dene immer noch unterlegen. Glaub ich zumindest. Au. Oh, wo is er? Ja, ganz gut. Er hängt e bissje fest. Dann bin ich e bissje gemein, gell? Und beschieß en einfach. Kommt der Freund. Einer traut sich nicht. Ich hätt vielleicht einmal davor speichern sollen. Jetzt bin ich fort. Bevor ich tot bin. Oh, schaut ja gut aus. So, das war schon mal die erste. Die Pfeife. Und der zweite. Ja, ich seh schon. Er hat die Schnauze voll. Die Schnauze voller Pfeile. Ja, pass auf. Jetzt, wenn ich in der Höhle drin bin, tu ich speichern. So, morje gibt es wieder ein Unglück. Das wird dann nicht das erste Mal, gell? Da, herum hat. Ich weiß gar nicht, waren da oben auch noch welche? Das, mein ich, kann gut möglich sein. Aber erst einmal werd ich da rumsäubern. Einer noch. Oh. War ein Meisterschuss. Au! Meine Hüfte! Mann, ich brauch eine neie. Ich probier's einmal. Im Zweikampf. Steck das. Das geht schon. Diese Oger haben bloß Wein und Schnaps dabei, gell? Diese Alkoholiker. So, was haben denn diese Oger da hinten gehabt? Schwerter. Oh. Gottes Willen, schön. Haben lauter Menschen gegrillt. Das, mein ich, waren lauter Feinschmecker, ha? Diese Oger. Tiere rufen. Schlaf, Wasser und Münzen. Zwei Heiltränke, ja gut. Ein Pfeil, nemm ich auch noch mit. Aber ich glaub, das ist echt an der Zeit, dass wir endlich eine neue Rüstung kriegen. Ich mein, bei Spielen wie The Elder Scrolls kriegt man ständig eine neue Rüstung. Was ist denn da? Wer stört? Was? Ach so, er. Ein Minecrawler. So ganz einsam. Ach so, doch nicht einsam. Ich hab ja gewundert. Das war Nummer 1. Der kämpft noch. Na, sag mal, du lästiger Hund. Das war er. Sonnenkraut.